morgen leute was geht willkommen zum neuen video ich hoffe euch geht es gut es wird heute kein daily vlog heute möchte ich euch meine fünf lieblings songs zeigen schreibt mal gerne in kommentare was ihr so für songs hört was eure lieblings songs sind würde mich sehr interessieren für die leute die es vielleicht noch nicht wissen es kommt gerade jeden tag hier ein video online immer um 14 uhr jeden tag gerne ein abo da lassen auf entspannt ja und ich zeige euch den ersten song top 5 mit euch nichts mehr zu tun ja ihr habt gehört 8 4 und heimo heißen die zwei also die fünf songs die ich euch gerade präsentiert sind gerade so die fünf songs die ich gerade jeden tag eigentlich durchgehend auf dauerschleife pump weil ich die songs einfach fühle digga und geil ist das weil es ist es halt zum beispiel was ich euch gerade gezeigt ist halt web das ist web digga aber heute das habe ich auch schon tausend mal gesagt heute kannst du vergessen die ganzen anderen sparten den song digga feier ich und nun mal es gibt einen unterschied und die schöne kette und die schöne früge dieses jahre lang und heißt es immer noch bunkerstoff und haben die sind uns jetzt wieder mal im loch die schöne kette und die schöne früge dieses jahre lang und heißt es immer noch aber ihr habt es gerade gesehen OG nee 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 dieses lied fühle ich gerade auswärts bestimmt auch gerade tagtäglich zehnmal also die fünf songs die ich euch gerade zeige sind gerade so meine fünf lieblingssong die ich gerade jeden tag wie gesagt gerade auf ador gerade auf dauerschleife pump dann kommen wir zum dritten lied ob du es willst oder nicht bro apache läuft ab euch im radio sie machen Fotos, Taschen, Platzen aber Apache bleibt gleich Rudi ich muss los wenn die Roller wieder schreien reden wir von Koks und von Messersticherei doch sie müssen los wenn unsere Roller wieder schreien Apache bleibt gleich dritter song ist Apache Roller durch dieses Lied ist glaube auch Apache durch die Decke gegangen dieses Lied hängt glaube ich jeder von euch aber dieses Lied höre ich auch immer noch auf Dauerschleife jeden Tag und jetzt Sommer geiles Wetter du bist unterwegs mit deinen Freunden und so passt das Lied passt das Lied einfach perfekt Digga ist halt auch einfach ein Sommerhit da kann man sagen was man will Apache einfach ein R man dann kommen wir zu meinem zweiten Lieblingssong ey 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 yo ich zieh' kleine Scheine in mein Hauseingang dieser Groove mich an wenn du rauskommen kannst blaue Tracks zu, droge ich auf entspannt Simba Double Cup, RB rauch 2 Gramm ich zieh' kleine Scheine in mein Haus eingang dieser Groove mich an wenn du rauskommen kannst blaue Tracks zu, droge ich auf entspannt Simba Double Cup, RB rauch 2 Gramm Pasha, auch ein geiler Rapper oder Musiker, ja, eigentlich ist es ein Rapper, eigentlich ist es ein Rapper, Pasha, kennt ein Club, auch jeder, mit Chababs, Botten, Hauseingang, Airways, Airways, das Lied von ihm finde ich auch geil, aber ich finde Hauseingang einfach geiler, fühle ich auch, das Lied ist einfach auch Mashallah, wenn du mit deinen Freunden raus bist, Leute, die vielleicht kiffen, das Lied passt einfach perfekt, er macht einfach geile Hits, ich finde, die Lieder, die alle raus sind, alle Sommerhits, jetzt haben wir Sommer, 30 Grad, du bist am Meer oder Strand, ist einfach geil, der Song, er müsste jetzt, er müsste jetzt wieder einen Song machen, Pasha, Digga, es wäre perfekt, also seine Songs, Digga, sind einfach zu wild, ich glaube, der hat bis jetzt nur drei Songs auf Spotify und er ist einfach ein ganz wilder Hasen und jetzt kommen wir zu meinem ersten Favorit-Song, den ich gerade wirklich jeden Tag anhöre, Flasche. Ja, ihr habt es euch gehört, ich glaube, dieses Lied kennt gar nicht jeder von euch, dieses Lied ist, glaube ich, noch sehr unbekannt, Flasche Luft von BH. DHZ oder wie der auch heißt, die machen gerade hier alle Fans auf, wollen die nicht alle verarschen, alle. Schreibt mal in Kommentare, wie ihr den Song fandet, Flasche Luft, also den Song, liebe Leute, ich fühl den einfach, Flasche Luft, zu wild. Das waren meine fünf Lieblingssongs, die ich gerade alle so auf Dauerschleife höre, Flasche Luft höre ich, aber am meisten auf Dauerschleife pumpe ich mir am meisten. Der Name ist halt auch einfach schon zu wild. Ich würde sagen, wir sehen uns pünktlich um 14 Uhr am Montag. Euch noch einen schönen Sonntag. Macht keinen Scheiß, Jungs, macht keinen Scheiß, Mädchen, wenn Mädchen zugucken, äh, das Video angucken. Also ich würde sagen, wir sehen uns morgen wieder, euch noch einen schönen Sonntag. Gruß auf die Nuss. Ciao, ciao.